Nächstes Signal ein knappes 40er. Ja, der meine Videos regelmäßig ansieht, weiß, was 40er Signale bedeuten oder bedeuten können. Die Musketenkugeln kommen sehr, sehr gern mit diesem Leitwert rein. Aber natürlich auch kleinere Münzen. Und deshalb müssen wir hier graben. Und ich kann da was erkennen. Es ist weder noch, aber noch schöner. Wir haben ein wunderschönes Kreuz. Seht euch das schöne Stück an.